Eine Sache, die immer wieder bei Videoproduktionen unterschätzt wird, ist das Sounddesign. Schaut euch dazu mal diese Szene an. So, und jetzt nochmal ohne Soundeffekte. Die Szene funktioniert mit der Musik trotzdem, aber irgendwie fehlt etwas. Sie ist nicht so überzeugend ohne Sound, da wir mit dem Visuellen auch gewisse Geräusche verbinden. Hier seht ihr mal den Aufbau der Soundeffekte für diese Szene. Einige der Effekte sind konstant im Hintergrund zu hören, andere werden nur kurz und leise eingeblendet. Manche werden zum Beispiel mit J-Cuts eingebunden, sodass weichere Übergänge entstehen und die Zuschauenden wissen, was auf sie zukommt. Wenn ihr wissen wollt, wie L- und J-Cuts funktionieren, dann schaut euch dazu unser Video an. Dies findet ihr in der Beschreibung und in der Infokarte. Andere Einstellungen bekommen sogar mehrere Soundeffekte, damit sie voller klingen. Der Hammerschlag besteht zum Beispiel immer aus 2 Soundeffekten, damit er voller und mächtiger klingt. Aber zuerst mal brauchen wir Soundeffekte. Wir benutzen hierfür Artlist. Sie haben eine große Bandbreite an Musik und Soundeffekten zu einem recht fairen Preis. Das Video ist übrigens nicht von Artlist gesponsert, es wäre aber schön, wenn es so wäre. Wenn wir unsere Soundeffekte haben, ziehen wir sie in unser Schnittprogramm. In unserem Fall ist das DaVinci Resolve. Danach platzieren wir sie an den passenden Stellen, sodass sie glaubwürdig für den Zuschauenden rüberkommen. Als kleiner Tipp, schaltet die Musik wenn möglich stumm, damit ihr euch nur auf die Sounds konzentrieren könnt. Nun könnt ihr die Soundeffekte framegenau platzieren. Seid dabei sehr genau, da Menschen sehr empfindlich sind, wenn Audio nicht genau zu dem Visuellen passt. Am Schluss schaltet ihr die Musik nochmal an und passt die Lautstärke der Soundeffekte an. Wenn alles passt, ist eure Szene endlich fertig und ihr könnt sie nochmal komplett Probe schauen. Und so einfach könnt ihr aus einer guten Szene mit etwas Sounddesign eine außergewöhnliche machen. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao! No surrender.